Vielleicht bist du der fehlenden Konkurrenz zwischen deinen Gedanken gewahr geworden, die, selbst wenn sie in Konflikt miteinander sind, zusammen und in großer Zahl auftreten können. Vielleicht bist du tatsächlich so daran gewöhnt, dass es dich fast nicht überrascht. Du bist es jedoch ebenfalls gewohnt, einige deiner Gedanken als wichtiger, größer oder besser, weiser oder fruchtbarer und wertvoller als andere einzustufen. Das trifft auf die Gedanken zu, die denen durch den Sinn gehen, die für sich getrennt zu leben meinen. Denn einige sind Widerspiegelungen des Himmels, während andere vom Ego motiviert sind, das nur scheinbar denkt. Lektion 84. Hier die Gedanken für die heutige Wiederholung. Erstens: Die Liebe hat mich erschaffen wie sich selbst. Ich bin das Ebenbild meines Schöpfers. Ich kann nicht leiden. Ich kann keinen Verlust erleiden und ich kann nicht sterben. Ich bin kein Körper. Ich möchte heute meine Wirklichkeit erfassen. Ich will keine Götzen anbeten und auch mein Selbstbild nicht erhöhen, um es an die Stelle meines Selbst zu setzen. Ich bin das Ebenbild meines Schöpfers. Die Liebe hat mich wie sich selbst erschaffen. Vielleicht findest du diese konkreten Anwendungsformen hilfreich. Lass mich in diesem nicht eine Illusion meiner selbst sehen. Wenn ich dieses betrachte, lass mich an meinen Schöpfer denken. Mein Schöpfer hat dies nicht so erschaffen, wie ich es sehe. Zweitens: Die Liebe hegt keinen Groll. Groll ist der Liebe völlig fremd. Groll greift die Liebe an und hält ihr Licht verschleiert. Wenn ich Groll hege, greife ich die Liebe an und deshalb auch mein Selbst. So wird mein Selbst mir fremd. Ich bin entschlossen, heute mein Selbst nicht anzugreifen, damit ich mich erinnern kann, wer ich bin. Folgende konkrete Anwendungsformen des Gedankens wären hilfreich. Dies ist keine Rechtfertigung dafür, mein Selbst zu verleugnen. Ich will dies nicht dazu benutzen, die Liebe anzugreifen. Möge dies mich nicht in Versuchung führen, mich selber anzugreifen. Die Liebe hat mich erschaffen wie sich selbst. Die Liebe hegt keinen Groll.
Thank you.
Thank you.
Die Liebe hat mich erschaffen wie sich selbst. Die Liebe hegt keinen Groll.